Hoi zämme, herzlich willkommen, neue Episode Spritify. Yeah. Hallo zusammen. Simson, Cristiano Ronaldo ist auch wieder am Start. Wir haben eine riesige Aussicht da oben. Wir sind da auf der Golden Gate Bridge. Wie kommen wir da wieder runter? Ja, das ist gar kein Problem, weil da auf der einen Seite haben wir Stege, siehst du, können wir runterlaufen. Okay. Wir haben, Ah, wir haben den Heli sogar noch da. Wir haben hure Zeig mal schnell. Ah, ja, da ist ein Heli. Kein Problem. Ah, kommen wir mit dem runter, meinst du? Ja, ich würde sagen, nehmen wir den Heli. Das ist am coolsten. Okay. Oh. Oh. Jetzt unsere Variante dahin. So schade. Dumm gelaufen, dumm gelaufen. Ja, aber die Brücke ist wirklich noch cool. Also, effektiv. Sogar Stege. Wäre das nicht noch geil irgendwie mit dem Töff? Weil da könntest du runter und einen wieder rauf. Ja, ich habe mal versucht, das Capture zu machen, aber es ist viel zu mühsam zum Platzieren. Schon. Jetzt müssen wir da überlaufen und hinten dran etwas holen. Schon noch geil. Du, aber so. Nein! Sollen wir, ja. Oh, Jetzt habe ich gerade vorgeschlagen, dass wir zusammen einen Fallschirmsprung machen, aber das ist wohl jetzt auch gestorben, die Idee. Knot, hast du den Fallschirm Also. noch? Nein! Ja, Wer ist das gewesen? Der Schimscher. Der Simser. Dran, Heli. Ja, Simser. Das wär's gewesen mit unserer Ansage. Unsere Ja, aber Ansage wäre schöner nicht mehr besser in Abendrot. letzter Zeit, ja? Schönes Abendrot haben wir noch verwischt. Ja, genau. Ja, heilige Scheiße. Ja, nu. Aber der Knot hat noch einen ganz geilen Job am Start. Hast du ihn noch? Oder? Den habe Ist ich. der hat gerade weggesprengt worden. Der ist mir weggesprengt worden. Ich habe nur ausmanövriert und ich glaube, den haben wir Na schon. was jetzt? Was ist denn der, den du vorher gesagt hast? Ist nicht mehr? Nein. Gott, vertell nochmal. Schiss gerade Aber Oh, Simser erledigt, ja. Sorry. Ja, du, dann tu ich halt mal in meine schöne Liste hineinschauen. Da. Langsam ist es verdammt viel in diesen Jobs, die wir alle schon haben. Ja, Also, so ich neu habe wär da noch geil. geplatzter Deal und Geschäftsschädigung und gewaltsame Übernahme. Wo wir noch nicht gemacht haben. Ja, wo man so, ja, Schrägstrich früher oder gar noch nicht. Ja, Bin aber nicht so sicher. Haben wir das nicht einmal alles abgehökelt? Ja, irgendwie nicht so recht. Irgendwie nicht so super recht. Gewaltsame Übernahme. Zum Beispiel, Ja, ja. aber das. Die haben wir sicher Oder schon geplatzter gemacht. Deal. Ja, wir haben schlussendlich schon ziemlich so ein bisschen alles gemacht, kann man fast sagen. Ja, die Liste ist halt nicht mehr so up to date. Munition kaufen. Meine Freunde. Geplatzter Deal. Wer will denn da alles mitmachen? Wollen wir geplatzter Deal machen? Ich bin schon in einer drin. Aha, okay. Und wir machen geplatzten Deal, genau. Ist ja dran. Schick uns die schöne Einladung. Also, ich versuche nochmal vorzulesen. Pass auf, du könntest heute ein paar Typen um ihre Vorräte erleichtern, wenn du willst. In Benning, bei der Los Santos State Gas Company in Hof, da läuft irgendwas zwischen den Ballas und den Vagos. Geh hin, lass die Sache platzen, schnapp dir das Paket. Wenn du es mir mitbringst, mache ich ein bisschen Kleingeld locker. Braucht keiner was zu wissen. So läuft das. Bist du dabei? Ja. Sicher. Klar sind wir dabei. Was eine blöde Frage. Ob du Was soll die wirklich blöde richtig Frage? Los, los. stehst. Was sollen die da für Frage? Bist du im Kopf nicht normal oder was? Schau dir die Fresse, mehr bist du nicht wert. Dreckschwein. Ah, ohne Scheiß. Das ist schon gut. Du bist eben so Schmäde. Jobstarter. Mission geplatzter Deal. Oh, Ich mein rege Auto mich ist auf. da. Du weißt, das könnte man machen, wenn es schon normal ist. Dann müssen wir das mit der Pistole erledigen. Okay. Es ist ja schließlich auch noch Level 6. Also wenn wir das nicht können, Billigknarre. Billig. Ja. Und nur zu Fuß. Ja, das, Es gibt auch noch so eine Maschinenpistole, die ist aber noch gut. Ja, die ist fast gleichwertig, wenn es. Ja. So, Uzi-like. Also machen wir billig Knarre. Oh, der Simser hat das SVP-Auto. Das Schweizer Kreuz vorne SVP-Auto. drauf. Ja, Schweizer, Oh. Schweizer Kreuz vorne drauf. Okay. Ja. So blöd, hä? Wieso kommt mir SVP in den Sinn, wenn ich Schweizer Kreuz sehe? Das ist scheiße. Ja. Das Schweizerische Volkspartei. Ja, klar, aber Ja, nein, schon. Jetzt kein schlechtes Gewissen haben. Okay. Aber es könnte mir ja zum Beispiel Schweiz in den Sinn kommen. Heimat. Heimat. Ja, zum Beispiel. Ah, ihr sind schon da. Heidi. Gibt ein neues Heidi, habt ihr gesehen? Heidi. Ein neuer Heidi-Film. Schon. Also so Sind wir ready mit der Porno-Version. Billigknarre? Mit dem Gary Müller. Nein, der andere auch nicht. Heidi. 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 Selfie. Selfie. Heidi sagt man übrigens auch, wenn man dort den Lefty Sauce antrifft. Ja, Dort Lefty Sauce. nur wenn man ihn schon ein bisschen kennt. Da kommt ein Auto. Von hinten wieder. Achtung, aus dem Weg. Ja, macht dir Spaß Oh, mit ich der Knarre. Hast du jetzt nur mit der Pistole geschossen? Ja, du hoffentlich auch, oder? Ja, natürlich. Ja, nein, Level 6, das ist ja peinlich. Oh, zusammen. Ich hau ihm sogar in die Fresse. Das nächste Mal machen wir es ohne Waffe. Na, fair, oder? Faire Strassenkampf. Mit dem Baseballschläger. Ja, genau. Maximal. Das wäre auch mal etwas. Genau, so schlägertruppmäßig. Oh. Das könnten wir doch machen. Alle Missionen nochmal einfach mit den Füßen. Innerhalb von 5 Minuten müssen sie erledigt sein. Genau. Oder ohne Opfer. Speedrun. Speedrun-Missionen ohne Opfer. Aha, ohne einer Fliege. Genau. Genau. Ohne eine Fliege. Ja, ist das schon gewesen? Bei der PS4-Version musst du den Huren aufpassen, dass keine Katze oder Igel überfährst oder so. Ui. Hey. Du bist jetzt aber schnell gelaufen. Hä? Ja, ist kein gemütlicher Yo, Lamar! Nein, jetzt habe ich die Episodenzeit nicht gestorben. Ich Sieht der dummer anders Hund. aus? Ich habe nicht einmal Zum gesehen. Coiffeur. Schuld, du hast so mal so einen neuartigen Fallschirmsprung gemacht. So ein Doppelschirm? Ja. Nein. Die sind von lustig. Also ja, Was ein, gibt zwei Mal so- und nachher ist wie früher. Ja, so ist einfach lustiger als mit deinem Schirm, Ja. sagen wir so. Jo, Rennen. Gibt's denn so Rennen? Titty Twister. Titte Twister. Titty Twister. Smelly Pussy, Stinky Pussy. Titte Das ist der, oder? Twister. WTF, was? Beschreibung, super Beschreibung. Black Pussy, White Pussy, Smelly Pussy, Stinky Pussy. Ist sicher Komm, gestanden ich bin Englisch what? Und jetzt Deutsch was? Punkt. Als Übersetzung. Ja, schon. Ja, die Übersetzungen sind manchmal ein bisschen traurig. Schuld, wie wird der Superheld geheißen? Bei unserer Apartment-Episode dort. Welcher meinst Ja, weißt du, du hast doch gesagt, ich soll doch den Untertitel mal anschauen von der Episode 86 oder so. Brown Seek Street irgend so etwas. Brown Gary. Seal, irgendein Rage, irgendwie ein Ah, der Impotent, Impotent Rage, ja genau. Die haben es völlig Auto? traurig übersetzt. Oh, Rage. Sand King XL. okay. Ja, aber wir müssen fast, weißt du, wir haben doch noch unseren Simpson dabei. Und jetzt nimmt der wahrscheinlich Ja. auch TÜV. Weil er Liberator. gesehen hat, wie Nehmen wir wir Liberator. vorgefahren sind. Ja, meinst du, wenn er TÜV nimmt, dann sind wir ihn. Und der Günther halt. Fahren wir dann um. Ja. Also das Ziel ist, ihn zu liberalisieren. Wo ist denn der Ah. Liberator ist gut. White Pussy, Black Pussy. Man. Dunkt mir, alle unsere Episoden sind so politisch geworden in letzter Zeit. Spanish Pussy, Yellow Pussy, Hot Pussy. Mich ja gar nicht vorwärts. Cold Pussy, Dead Pussy, Tight Pussy, Big Pussy, Bloody Pussy, Titty Twister. Hat der Quentin Tarantino eigentlich keinen Film mehr rausgegeben? Ja, das darf. Dürfen. Das heisst, wir müssen ihn grusig überfahren. hä? Also er darf uns nie überholen. Er ist ja in der, ja. Das haben wir keine Chance. Da kommt eh nicht vorbei. Wir sind so Ja, ausser wenn wir uns. Ja, Ja. Achtung, er kommt, er kommt! Schulte, musst du ein bisschen den Weg versperren. Nein, hat es nicht voll verstrichen. Ja, schon. Aber schon wieder vor. vorne, schau. Achtung. Oh ja. Gut, in der Kurve kann man schön so. Also ja. Voll abgeflogen. Scheiße, ist er jetzt Zweiter? Ja. Ja, der gönnt, der haben wir keine Chance. Bist du Erster? Ich bin Erster, aber ich bin da ein bisschen am Rumtorkeln. Ja, aber schau, wenn er kommt. Ich nehme da die Kurve, hure schlecht. Oh, jetzt ist er bei dir. Nein, jetzt ist er vorbei. Und das wär's. Tschüss, Simson. Naja. Nein, nein, nein. Ja, es tut mir leid. Nicht einmal wählen. Komm schon, die fahr jetzt fahr vorbei. Nachher ich wieder deinen Windschatten. Nein! Man Wie kannst du mit dem Liberator Hey. wegen einem Grassträuchchen von der Straße abkommen? Das gibt's doch nicht. Grassträuchchen. Ja, so ein Strauch auf dem Strassenrand gewesen. Auf dem Das ist mir Strassen. unverständlich. Ja, nein. Tannen meinst Ein paar Sachen kannst du nicht kaputt fahren. Ja. du? Ja. Ja, auf der PS4 kannst du alles zerstören, wie Minecraft. Schöner Vergleich. Du meinst im GTA 5? Ja, schön wär's. Ja. Das wäre doch geil, wenn du könntest Löcher graben, Höhlen graben. Oh. No. Wow. Ja, Wo ist und vor allem, ja, das ist so ein Scheiße. Oh, das funkt recht bei dem Huren Liberator. Vor allem, ich habe, glaube ich, ein bisschen eine kranke Funky Fantasie, Funk. aber ich würde gerne so Hochhäuser, weißt du, so Löcher drin schiessen. Das soll geil bis zusammenstürzt. Ja. Ich weiß, man darf wegen 9-11 eigentlich nicht, aber ich stell mir vor, so eher Armageddon-mäßig hat es auch auch Löcher in den Hochhäusern gehabt. Ja, im Weißt du, wenn Battlefield du geil kannst so im Battlefield kannst du auch. kannst du auch so Call Zeug of Duty zerstören. im Neuesten oder im Battlefield kannst du doch auch so Häuser Call of Duty weniger, aber. Battlefield auch. Ja, kannst du glaube schon ein bisschen. Oder in Minecraft kannst du sogar dein eigenes Haus bauen und dann zerstören. Okay. Sprengen kannst du auch, oder? Mhm. Das wäre wirklich vielleicht mal eine Überlegung wert. Was ist jetzt wieder los? Was machst du dort hinten? Ja, jetzt ist wieder irgend so ein Steckchen am Strassenrand gelegen und ich habe es grusig bestellt. Nein. Ich dachte, das war doch nichts Schlimmes gewesen. Plötzlich ist er nie mehr. Nein, ey, das ist wieder so ein Scheißrennen. Ja, ich habe wirklich Das ist nicht so fair mit diesen Scheissdöffen. Ja. Er müsste zwei Runden noch machen, wir eine. Das wäre fair. Ich habe jetzt zweimal ein scheiß Auto gehabt, jetzt mache ich nicht mehr das Offroad-Zeug. Das nervt nur. Und wo sind jetzt so die Titten? Titty Twister. Ja, gell. Die Namen sind aber ein bisschen weit hergeholt. Smelly Pussy. Vorher niemand den Film gesehen? Welche? From Dusk Till Dawn. Mal, aber. Ah, die beiden sind so geheißen. Ja. Die Knelle dort. Titty Twister Stimmt, ja. geheißen. Ich habe immer so halbe gesehen. Nie ganz. Ja. Ja, ich habe auch so Filme, die ich nie, nur immer so teilweise gesehen habe, wie zum Beispiel Total Recall. Im Schwarzenegger. Nie ganz so. Aha. Gut, so Schwarzenegger sowieso. Gell? Terminator-Serie So habe ich nach glaub einer halben alles. Stunde löscht es dir ab. Ja, komm mal. Scheiß Dialoge. Hat jemand die Superhero-Komödie gesehen, die jetzt draußen ist? Mit Im dem Kino Arnie, oder kommt. Ah, mit der, was sind so Avengers? was? Mit allen. Wo so irgendwie so ein Waschbär dabei ist. Ja, genau, so komische Adventures. Nein, ich habe nur die Vorschau gesehen. Okay, Ich bin das nicht so hat recht anscheinend noch raus. lustig gewesen. Wirklich? Mhm. Also Also, die Vorschau Avengers ist schon einfach lustig in gewesen, lustig. Ja, die haben es völlig verarscht. Der Waschbär sieht einfach recht lustig aus. Aha, ja, alle, glaub. Expendables ist auch draussen. Ja, der ist scheiße. Schon? Habe ich gehört. Oh, das Ziel, wow. Ja, das war's. Ja, das war ein Scheißrennen gewesen. So, jetzt kannst du Episodenzeit raten. Ja, ich rate 20 Minuten. 18. 21. Ja, sind es 20 Minuten oder was? Ja, ich habe es vergessen einstellen, aber ich schätze jetzt 20 Minuten. Ja, mit dem. Ja, komm, das lange ey. Weil ich brauche ein bisschen Abstand von dem Rennen da. Das Päuschen machen. Wenn so recht Jo. ist natürlich. Sicher, sicher. Also, machen wir es so. He? Einen schönen Miteinander. Wiedersehen, bis bald. Ciao. Bis dann.